auf dem seemannsgrab track by track und heute geht es um den song schottendicht und es geht dabei nicht um wie viele von euch vermutet haben um die im norden der großbritischen insel ansässige bevölkerungsgruppe nein es geht um den nautischen befehl schottendicht der tatsächlich dann erteilt wurde wenn man jemanden gegenüberstand und mit jemandem sich unterhalten hat der einfach viel zu viel von sich überzeugt war und viel zu viel von sich erzählt hat ja also ich meine wir als musiker sind zwar davor gefeit ja ich meine wir sind unser beruf bringt eine gewisse grundbescheidenheit einfach mit sich aber ich denke wir alle kennen eine person die einfach sehr sehr gerne und sehr sehr viel von sich selbst erzählt und wo man einfach mal sagen möchte die aldo jetzt macht bitte mal die schotten dicht und das haben wir in einem so ein kleines barbershop quartett geschichten dings verpackt hörs mal an schottendicht sperr deine ladelucke ab schottendicht und geh wem anders auf den sack geh mit gott, geh nix versink nur geh mehr aus der Sicht mach mal Kossi, schrotten, schlacker, schottendicht na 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 Auch na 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 ja j Things eine Music 5 Vielen Dank.